Faust, der Tragödie zweiter Teil von Johann Wolfgang von Goethe Fünfter Akt, Tiefenacht Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Faust, der Tragödie zweiter Teil von Johann Wolfgang von Goethe Fünfter Akt, Tiefenacht Linkeos, der Türmer, auf der Schlosswachte singend Zum Sehen geboren, zum Schauen bestellt, dem Turme geschworen, gefällt mir die Welt. Ich blick in die Ferne, ich seh in der Nähe den Mond und die Sterne, den Wald und das Reh. So seh ich in allen die ewige Zier und wie mir's gefallen, Gefall ich auch mir. Ihr glücklichen Augen, was je ihr gesehen, es sei, wie es wolle, es war doch so schön. Pause Nicht allein mich zu ergötzen bin ich hier so hochgestellt, welch ein gräuliches Entsetzen droht mir aus der finstern Welt. Funkenblicke seh ich sprühen durch der Linden Doppelnacht, immer stärker wühlt ein Glühen von der Zugluft angefacht. Ach, die innere Hütte lodert, die bemost und feucht gestanden, schnelle Hilfe wird gefordert, keine Rettung ist vorhanden. Ach, die guten alten Leute, sonst so sorglich um das Feuer, werden sie dem Qualm zur Beute. Welch ein schrecklich Abenteuer, Flamme flammet, roh den Gluten, steht das schwarze Moosgestelle. Retteten sich nur die Guten aus der wild entbrannten Hölle. Züngelnd lichte Blitze steigen zwischen Blättern, zwischen Zweigen. Äste dörr, die flackernd brennen, glühen schnell und stürzen ein. Soll die Augen dies erkennen, muss ich so weitsichtig sein. Das Kapellchen bricht zusammen von der Äste Sturz und Last. Schlängelnd sind mit spitzen Flammen schon die Gipfel angefasst. Bis zur Wurzel glühen die hohlen Stämme, purpurrot im Glühen. Lange Pause, Gesang, was sich sonst dem Blick empfohlen, mit Jahrhunderten ist hin. Faust auf dem Balkon gegen die Dünen. Von oben, welch ein singend wimmern, das Wort ist hier, der Ton zu spart. Mein Türmer jammert, mich im Innern verdrießt die ungeduldige Tat. Doch sei der Lindenwuchs vernichtet, zu halb verkohlter Stämme graun. Ein Lug ins Land ist bald errichtet, um ins Unendliche zu schauen. Da seh ich auch die neue Wohnung, die jenes alte Paar umschließt, das, im Gefühl großmütiger Schonung, der späten Tage froh genießt. Mephistopheles und die drei unten. Da kommen wir mit vollem Trab. Verzeiht, es geht nicht gütlich ab. Wir klopften an, wir pochten an, und immer ward nicht aufgetan. Wir rüttelten, wir pochten fort. Da lag die morsche Türe dort. Wir riefen laut und drohten schwer. Allein wir fanden kein Gehör. Und wies in solchem Fall Geschichte. Sie hörten nicht, sie wollten nicht. Wir aber haben nicht gesäumt. Behände dir, sie weggeräumt. Das Paar hat sich nicht viel gequält. Vor Schrecken fielen sie entseelt. Ein Fremder, der sich dort versteckt und fechten wollte, ward gestreckt. In wilden Kampfes kurzer Zeit, von Kohlen ringsumher gestreut, entflammte Stroh. Nun lodert's frei, als Scheiterhaufen dieser Drei. Faust Wart ihr für meine Worte taub? Tausch wollt ich, wollte keinen Raub. Dem unbesonnenen, wilden Streich, ihm fluch ich, teilt es unter euch. Chorus Das alte Wort, das Wort erschallt, gehorche willig der Gewalt. Und bist du kühn und hältst du Stich, so wage Haus und Hof und dich. Ab Faust auf dem Balkon Die Sterne bergen Blick und Schein Das Feuer sinkt und lodert klein Ein Schauerwindchen fächelt's an Bringt Rauch und Dunst zu mir heran Geboten schnell, zu schnell getan Was schwebet schattenhaft heran Ende von fünfter Akt Tiefe Nacht Was schwebet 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 sch